Guten Abend, liebe Leute. Wir sind Ukrainer in Jena und wir möchten Ihnen heute ukrainische Weihnachten vorstellen. Heute, am 19.12., am 19. Dezember, ist in der Ukraine der Nikolaustag, День Святого Миколая. Und der Святий Миколай ist extra aus ganz weiter Entfernung zu uns gekommen. Zustrichajemo. Wir begrüßen jetzt Nikolai. Da muss man ihn erstmal rufen. Святий Миколай. Alle zusammen. Святий Миколай. Святий Миколай. Святий Миколай. Guten Abend. Guten Abend. Ich grüße euch, liebe Leute und liebe Kinder. Für euch bin ich um die halbe Welt gereist. Вітаю усіх вас, дорослі і діти, щоб зустрітися з вами, проїхав пів світу. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Бажаю вам мира, бажаю кохання і любви. Спасибі, vielen Dank, lieber Святий Миколай. Bitte schön. Kleine Kinder, komm zu mir. Ja, der Святий Миколай hat was mitgebracht für alle Kinder, für groß und klein eigentlich. Kommt vor. Ja, nur jetzt schalten. Nikolai, der möchte heute noch ein bisschen Deutsch lernen. Und da geht er jetzt in die Sprachschule und möchte da ein paar deutsche Vokabeln lernen und nächstes Mal das ganze Programm auf Deutsch vortragen. Da wünschen wir dir, lieber Nikolai, viel Erfolg. Удачі вам! Успіхів! Dankeschön! Oh. Zusammen vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. І до нових зустрічей. Bis zum nächsten Mal, lieber Святий Миколай. Wir Ukrainer, wir singen zur Weihnachtszeit sehr gerne Weihnachtslieder. Die heißen dann Koliadki. Die sind immer mit vielen guten Wünschen, mit Segen erfüllt. Und jetzt erklingt das wohl bekannteste ukrainische Weihnachtslied. Diese Weihnachtsmelodie ist in der ganzen Welt bekannt. Das ist Schedrik vom ukrainischen Komponisten Mykola Leontowitsch. Und die Mascha spielt jetzt die Melodie auf Bandura.
Bandura ist die alte, traditionelle ukrainische Volksinstrument. Und diese Bandura ist mit einem Bus jetzt von Maschas Oma aus der Ukraine mitgeschickt worden, um uns an diesem Abend zu erfreuen. Die Bandura hat 67 Saiten und das muss man ja können. Deshalb wollten wir unser musikalisches Programm mit dieser Melodie beginnen. Aber wir wollen euch natürlich auch den Text nicht vorenthalten. Und deshalb singen wir für euch alle nochmal Щедрик і будь ласка підспівуйте. Wer kann, singt bitte gerne mit. Bekannte ukrainische Lied heißt Nova Radi Stala. Und wir haben sogar eine Strophe, die Übersetzung auf Deutsch gefunden. Das möchten wir für euch jetzt singen. Nova Radi Stala, ukrainisch und deutsch. Thank you.
счастливі наші славні України. Das sind ja fröhliche Lieder, doch in diesem Jahr ist das Weihnachtsfest in der Ukraine traurig. Und ihr wisst ja Bescheid, dass die Menschen dort Kerzen anzünden, nicht um feierlich beisammen zu sein, sondern weil es dort keinen Strom gibt. Und manchmal brauchen sie einfach mal eine Kerze, um sich zu wärmen, wenigstens ein bisschen. Und eine Wärmflasche und wir wollen so gut wie möglich helfen, deshalb haben wir hier auch Spendenboxen mitgebracht. Wir sammeln für die Menschen in der Ukraine, für Wärmhalter, für die Hände, für Thermoschuheinlagen. Und wir haben dieses Lied ein bisschen umgeschrieben. Und das heißt Trauriges Weihnachtsfest 2022. Und Anja wird das Lied jetzt nochmal für euch singen. Zunächst wird die Welche, ein trauriger Heiligabend in der Ukraine. Als nächstes Lied haben wir für das heutige Programm das Lied Nebo i Zemlja vorbereitet. Der Himmel und die Erde. Der Himmel und die Erde feiern Weihnachten. Und in Bethlehem leuchtet der Stern. Ja, weil wir haben eure Probe jetzt hier es gewagt. Thank you.
Und jetzt hören wir das wohl bekannteste deutsche Weihnachtslied. Stille Nacht, heilige Nacht, wurde im 1816 zum ersten Mal in Österreich in der deutschen Sprache zu Weihnachten gesungen. Und dann wurde es in 320 Sprachen und Dialekte dieser Welt übersetzt. Und unter anderem gibt es auch die ukrainische Variante. Da singen wir jetzt wieder für Sie Tiche Nitsch, Svjata Nitsch. Stille Nacht, heilige Nacht für euch. Aber zu Weihnachten werden natürlich nicht nur Lieder mit ihren guten Wünschen überall zu hören, sondern da sind auch Gedichte, vor allem von den Kindern vorgetragen. Und die Kinder gehen auch von einem Haus zu dem anderen mit ihren guten Wünschen. Und Zlata hat heute ein ukrainisches Weihnachtsgedicht mit guten Wünschen mitgebracht. Я колядник, хоч куди, в мене гарні чебетки, маю теплий кожушок та ж порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не пошкодую. Ну а ви мені на свято накривайте стіл багато. Шмат ковбаски, сиру трішки, можна яблука, горішки, тортик праський, солоденький, ще й цукерочок дві жменьки. Я ж бажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні, щоб завжди були у парі, побажаю ще й Феррарі, замок в Австрії та Римі, де басейнів аж 4. До смачненького слівця побажаю шмат сальця, діамантів ще бажаю, та мішечок наставляю. Фроя Вайнахстен. Vielen Dank, liebe Zlata. Ja, an dieser Stelle möchte ich alle an unsere Spendenboxen erinnern. Wir sammeln für die Menschen, die in der Ukraine jetzt diesen kalten, eisigen
und dunklen Wintern überstehen müssen mit unserer Unterstützung. Aber unser Programm geht jetzt weiter. Und als nächstes musikalisches Stück hören wir jetzt Oisivaya Taya Zozulenka. Щедрий вечір. Es geht um den Heiligabend. Der wird auf Ukrainisch großzügiger Abend genannt. Und da schenkt man auch, wie in Deutschland, am Heiligabend auch Geschenke. Aber vor allem singt man diese schönen Lieder über die Natur, über Mond, Sterne, Sonne, über die ganze Natur im Universum, die uns hoffentlich hilft, dass die Ukraine so bald wie möglich siegt in diesem schlimmen Krieg. Und das wünschen sich von Herzen die kleinen Kinder in der Ukraine und aber auch die Erwachsenen. Aber jetzt das Weihnachtslied Щедрий вечір. Schon bei der traditionellen Begrüßung am Heiligabend in der Ukraine, da sagt man Dobrий вечір, щедрий вечір. Man wünscht ja an diesem Abend Gottes Segen und alles erdenklich Liebe und Gute dieser Welt. Man geht vom Haus zu Haus mit guten Wünschen und da wünscht man natürlich dem Hausherr und seiner Frau und der ganzen Familie alles Gute im kommenden Jahr und an diesem Heiligabend. In der Ukraine ist Heiligabend erst am 6. Januar und wir hoffen, wir werden ein vollständiges Programm nochmal vorbereiten, dann Anfang Januar. Und diesmal singen wir für euch nur ausgewählte ukrainische Weihnachtslieder. Dobrий вечір, щедрий вечір.
Christe Bože narodisja. Freue dich du, Erde, der Jesus, das Christuskind, ist geboren. Und da? Zlata? Da? Da. Zlata hat noch ein kleines Weihnachtsgedicht vorbereitet für das heutige Programm. Bitte. У зимову світлу днину народилася дитина. Чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія, Віфлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зоряній намисті. Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. Кожен раз воно все нове. Свято свят, Різдво Христове. Dann können wir nochmal, ja, Zlata ganz herzlich danken. Da hat sie das gestern erst einstudiert, dieses Gedicht. Und das ist ein Wunderkind. Можна слово взяти з німецької мови. Dieses Wort gibt es auch im Ukrainischen auch. Wunderkind, Чудо-дитина, яка має багато талантів. In der Ukraine gibt es viele Kinder, die über viele Talente verfügen. Und unser Programm neigt sich seinem Ende. Wir singen jetzt noch ein Lied, Bochsia Rojdaje. Der Gott wird geboren, kann man das so ungefähr übersetzen. Стоїть трасеться,
Das Programm haben wir eigentlich erst gestern und vorgestern einstudiert, weil es ursprünglich hieß, also die Bühne ist schon verplant. Und doch bedanken wir uns ganz herzlich bei Jena Kultur für diese Möglichkeit, heute dieses kleine weihnachtliche ukrainische Programm zu präsentieren. Und außerdem möchten wir uns bei der Stadt Jena bedanken, bei allen, die uns unterstützen. Wir danken Deutschland und anderen Ländern für die Hilfe, für viele Möglichkeiten hier für die Menschen aus der Ukraine, einen sicheren Aufenthalt zu haben. Da bedanken wir uns ganz, ganz herzlich in dieser Vorweihnachtszeit. Und zum Schluss möchten wir ein international bekanntes Lied singen. Und zwar ist das Jingle Bells auf Ukrainisch. Das haben unsere Kinderchen einstudiert. Якщо дітки знають, хочуть співати, підходьте. Ukrainische Jingle Bells. Bandura, будь ласка, bitte verstärken. Und Sascha співає. Сила білий сніг, веселе поріг, кличе у світи, серпати доріг, за вікнами імла, у посуках тепла, по вулиці заснижені, де прийде зима. Цілий день дим зелений, зволики дзвенять, м'ялим полі та рідко стало мерця. Гей! Цілий день дим зелений, зволики дзвенять, м'ялим полі та рідко стало мерця. Гей! Цілий день дим зелений, зволики Dank an Sascha. Und an dieser Stelle möchte ich Sie nochmal daran erinnern, dass wir eine kleine Spendenbox hier auf der Bühne haben und noch eine steht da auf dem Tisch. Da steht es, dass es für die ukrainischen Menschen gesammelt wird, die unsere Unterstützung brauchen. Das sind einfache Menschen, die da ohne Wärme, ohne Heizung jetzt im Moment sind, und da wollen wir diese Spende dann überweisen. Und jetzt möchten wir uns auch bei unseren Zuschauern bedanken. Wir haben noch genau 5 Minuten in unserem Programm und da wollen wir zum Abschluss ein Lied alle zusammen singen. Jetzt höre ich von euch die Ideen. Яку пісню будемо співати разом? Фінально, у нас ще 5 хвилин. Вибирайте пропозиції, будь ласка. Які вже імеються? Різдвяну, можемо червону калину. А давай, Катя. Червону калину. Я да. Zum Schluss kommt ein ukrainisches Lied, das eigentlich kein Weihnachtslied ist, aber heutzutage hört man die überall in der Ukraine. Das ist das Lied Rote Kalina. Das Kalina ist der Schneeballstrauch mit weißen Blumen und mit roten Beeren. Das ist das Symbol der Ukraine. Und wir singen jetzt erstmal auf Ukrainisch und dann noch meine Strophe auf Deutsch. Спочатку двічі першу строфу разом. Співаємо. Червона калина похилилася, ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. Нашу славну Україну.
калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Мою лузі червона калина похилилася. Namentlich nicht kennen. Trotzdem vielen, vielen Dank und frohe Weihnachten und alles Gute für die Ukraine. Wir hoffen, dass es bald gute Nachrichten aus der Ukraine gibt. Und nochmal hier die Spendenboxen. Vielen Dank allen, die da waren. Schöne Weihnachten. Harnhorizba. Danke.